schläft und träumt, dich mir zu bringen. Du, dessen Schatten Schatten hell durchwebt, wie würde er als Körper erst gestalten? Wie wäre der Tag durch Helleres belebt, wenn schon im Schatten Helligkeiten walten? Und wie mein Auge erst beseligt wär, könnt's am lebendigen Tage dich gewahren. In toter Nacht ein Schemen tratst du her, dem schlafend Blinden dich zu offenbaren. Nacht aller Tag, da ich dich nicht erblickt. Tag alle Nacht, da dich der Traum mir schickt. Rosalind und Orlando, Lynn Charles und Ivan Lischka. You could take four without moving. It's just like, you know, it's like such a strong emotion that there's no movement anymore. Then just like you did, that's very nice. And then on the new phrase, it's like that. It's like you slowly look, like to see if you can really believe. And from that, you embrace again, and the movement becomes a little bit more, a little bit bigger for the next. With the feeling that you had, it's just that now we like open up, so that we're both going to face front, but somehow you don't want to lose too much contact with him. Yeah, open. That was good. Yeah, that's quite nice. Yeah, now we should let you swing out some way. I think yeah, try once more. And it was very nice. The feeling is that it's like never that there'd be a moment when you lose both contacts. Like now you're holding her there. You're holding her there. You didn't need that. That's it. And then we go back to this one. Mm-hmm. Is that the second one? No problem. That's the second one. This one, yeah, but it would be here. Here she goes here. Out. Here. That's it. Okay. I thought we know something. Okay.
Ihr dürft die ursprüngliche Bewegung nicht vergessen. Ihr werdet so romantisch. Versucht die Musik zu hören, nicht so sehr als Tänzer, als Liebende. Versteht ihr? Das ist es, warum es so schwierig für mich ist, anzufangen. Ihr seht so schön aus, wie ihr euch umarmt, dass fast alles andere danach falsch wirkt. Wir müssen sehr vorsichtig den Weg in die neue Kunstform finden. Verliert die Echtheit der Situation nicht zu schnell. But in the beginning, like from this, this is very real, this moment, this breathless moment. And out of that, from the sound of the violin, makes you move, only think what it's like to move, touching somebody's body. That it's just two people touching and touching. And just only for a second do you part a bit to say, it's really you, yes. And from that reassurance, the movement becomes even stronger until it resolves into this kind of thing which then becomes a bourée and becomes a pirouette. But don't lose too soon the realism of the situation. Wüsstest du, wie viel klaftertief ich in Liebe versenkt bin? Aber es kann nicht ergründet werden. Meine Zuneigung ist grundlos wie die Bucht von Portugal. Nein. Der boshafte Bastard der Venus, der vom Gedanken erzeugt, von der Grille empfangen und von der Tollheit geboren wurde, der blinde, schelmische Bube, der jedermanns Auge betört, weil er selbst keine mehr hat, der mag richten, wie tief ich in der Liebe stecke. Ich sage dir, ich kann nicht ohne Orlandos Anblick sein. Ich will Schatten suchen und seufzen, bis er kommt. Which becomes a preparation to do pirouette. I just so you go like, you go fall and da. Die Menschen sind von Zeit zu Zeit gestorben und die Würmer haben sie verzehrt, aber nicht aus Liebe. Nein, nein, Orlando. Männer sind Mai, wenn sie freien, und Dezember in der Ehe. Mädchen sind Frühling, solange sie Mädchen sind. Aber der Himmel verändert sich, wenn sie Frauen werden. Ich will eifersüchtiger auf dich sein, als ein Turteltaube auf sein Weibchen. Schreiender als ein Papagei, wenn es regnen will. Grillenhafter als ein Affe und ausgelassener in Gelüsten als eine Meerkatze. Ich will um nichts weinen wie Diana am Springbrunnen. Und das will ich tun, wenn du zur Lustigkeit gestimmt bist. Ich will lachen wie eine Hyäne, und zwar, wenn du zu schlafen wünschest. Mein Aug, wenn's zu ist, sieht's, wie's sonst nicht sieht. Denn tags, da sieht's vorbei an Tagesdingen. Doch geht's durchs Dunkel, so ist's hell und glüht. Und geht, das schläft und träumt, dich mir zu bringen. Romeo und Julia. Romeo,
John Neumeier und Jean Laban, Julia, Marianne Kruse und Bettina Beckmann.
she looks back. Like she goes. Marianne, do the going away and the looking back. You know, when she's there. Because she really goes. Yeah. You know, well, you don't like to look at all. I like that, but the look is, it must be very short. Yes. Very short. And it's like, you know, if you're holding her, how are we like this again? But it's like as she goes, it's like you try to keep her. And she looks, so then you go. And then we have to see the moment that you choose. Because he does the hands, and then nothing happens. And then you give your hands. It's like, it's the first active moment that you do. Schadet das? Ihr Auge rät. Ich will ihm Antwort geben. Ich bin zu kühn, es redet nicht zu mir. Ein Paar der schönsten Sterne am ganzen Himmel wird ausgesandt und bittet Juliens Augen, in ihren Kreisen unterdessen zu funkeln. Doch wären ihrer Augen dort die Sterne in ihrem Antlitz, würde nicht der Glanz von ihren Wangen jene so beschämen wie Sonnenlicht die Lampe? It's not that she's delicate, because she's just a normal girl, but es ist nicht, weil sie reizend ist. Sie ist ein normales Mädchen. Sondern es ist das Besondere, das ihr zwischen euch fühlt. Das jeden Schritt besonders macht. Wie das auch in Shakespeares Stück sehr stark ist. Denn wisst ihr, er sagt vorher, ich fühle, dass etwas geschehen wird. Ich weiß, die Sterne heute sagen, etwas wird passieren. Something's coming. You know, something's going to happen. Oh, wie sie auf die Hand die Wange lehnt. Wär ich der Handschuh doch auf dieser Hand. Und küsste diese Wange. Before you touch, you know? And then this is really like, must be really like a game, like da-da-di, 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 da-da-di. Mein eigener Name, teure Heilige, wird, weil er dein Feind ist, von mir selbst gehasst. Hätte ich ihn schriftlich, so zerriss ich ihn. Mein Ohr trank keine 100 Worte noch von diesen Lippen, doch kennt es den Ton. Bist du nicht Romeo? Ein Montagu? Sie küssen, aber dann denkst du, vielleicht noch nicht, vielleicht dieses Mal noch nicht. Es geht also zurück zu etwas, und das ist das Schöne an dieser Idee des Balletts, glaube ich, es geht immer zurück auf das, was zwischen euch ist. Und der Weg zwischen euch wächst, bis ihr sterbt. Oh, sprich noch einmal, holder Engel. Denn über meinem Haupt erscheinest du der Nacht so glorreich wie ein Flügelbote des Himmels, dem erstaunten, über sich gekehrten Aug der Menschensöhne, die zu ihm emporschauen, zurückgebeugten Leibes. Go, yes. Now, this, yes. Now stop. Yeah, the thing is that once you, this was good,
You do this fast, but don't go so close to her. Because it should be that you do this. Du fühlst, er wird dich küssen und du möchtest, dass er dich küsst. Aber andererseits hast du Angst. Dann geht es wieder dahin zurück im Pas de Deux, wo wir anfangen zu tanzen. Und diese Bewegung ist wie ein Symbol für den Beginn eurer Beziehung. Die andere Idee, sie zu küssen, hast du schon wieder zurückgenommen. Movement is like a symbol how your relationship starts. So it must be that then from you take that idea away already, and you start again from that. Lift, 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 go. Ihr seid nicht irgendeine Art von Tänzer oder Ballerina. Ihr seid wirklich zwei Menschen. Aber wir fühlen, weil ihr dieser Beziehung eine Form geben wollt, ist sie besonders. Ihr wollt nicht, dass es bloß wieder eine Beziehung ist. Es ist nur die eine. Das ist das Ende des Stücks. Und dann gibt's kein Romeo und Julia mehr. Wir wollen keins mehr. Weil es nur einmal ist. Nur diese eine Nacht. There's only one. Only one time. Is there that one night? That's the thing that must be very clear. Everything that is of cliché, we must take away. Eins muss klar sein. Alles, was Klischee ist, müssen wir wegnehmen. Alles, wovon wir sagen, wir kennen das schon, weil Makarova es gemacht hat, weil Baryshnikov und Marcia Haidé es gemacht haben, alles große Künstler. Jetzt kommt es nur darauf an, wie ihr die Rolle gestaltet, dass ich glaube, eine besondere Nacht, zwei besondere Menschen, ein Schicksal. One Schicksal.
Was ist dein Name? Was uns Rose heißt, wie es auch hieße, würde lieblich duften. Wenn in der Chronik abgelegter Zeit die schönsten Wesen mir vors Auge kamen und Schönheit schön die alten Reime reiht, zu art'ger Ritterlob verstorbener Damen, dann sah ich da, wo schön am schönsten war.